Ich will spielen! Was? Mann, mach wieder! Ich will Ammunition mit Spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Auf den Weg! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will Angriff verspielen! Schnelle Stadt! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Leben! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los! Ja. Positiv! Ja. Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enterknopf. So, gut, so. So, jetzt mache ich euch weiter. Keiner! Der geht nicht! Okay, ich werde euch fertig machen. Ich werde euch einfach fertig machen. Ach, ist das so Hurensohn! Ich werde euch fertig machen! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich machen! Ich werde dich einfach abknallen! Mit Assault Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, welcher Hurensohn schießt auf mich!